Hallo Freunde! Heute möchte ich ein Düngemittel für Orchideen herstellen, das reich an Kalium und Phosphor ist und dafür sorgt, dass sich viele Blütenstängel und Wurzeln bei den Orchideen bilden. Kartoffeln enthalten viele Nährstoffe: Glucose, Ascorbinsäure, organische Säuren und Stärke. Wir benötigen 50 bis 70 Gramm Kartoffeln. Kartoffeln enthalten auch Spurenelemente: Phosphor, Fluor, Kalium und Magnesium. Kartoffeln sind führend unter den Gemüsen in Bezug auf Kaliumgehalt. Kalium ist ein Spurenelement, das für die Größe und Farbe der Blüten verantwortlich ist. Freunde, schreibt mir bitte, aus welcher Stadt ihr dieses Video schaut. Es ist sehr erfreulich zu wissen, dass wir weltweit miteinander kommunizieren können. Rote Bohnen sind Spitzenreiter im Gehalt an Phosphor, Bor, Kalium, Calcium, Magnesium, Eisen und Kupfer. Wir benötigen 2 Teelöffel Bohnen. Ich füge etwas Wasser hinzu, damit die Bohnen und Kartoffeln leichter zu zerkleinern sind. So gelangen die für Orchideen notwendigen Nährstoffe leichter ins Wasser. Ich möchte auch darauf hinweisen, dass kein Dünger euren Orchideen zu einer vollständigen Entwicklung und Blüte verhelfen kann, wenn sie nicht unter den richtigen Bedingungen gehalten werden. Wenn sie nicht genügend diffuses Licht erhalten und nicht rechtzeitig mäßig gegossen werden. Fügen Sie 1 Liter warmes Wasser hinzu. Am Ort 6 bis 12 Stunden stehen gelassen werden. Ich versuche, Aufgüsse aus natürlichen Düngemitteln nicht länger als 12 Stunden ziehen zu lassen, da sie sonst sauer werden und verderben können. Ich sähe die Aufgüsse aus natürlichen Düngemitteln immer ab, damit keine organischen Partikel in das Substrat der Orchideen oder in die Erde anderer Pflanzen gelangen und dort verfaulen. Verdünnen Sie den Sud mit Wasser im Verhältnis 1:1. 500 Milliliter Sud und 500 Milliliter Wasser. Mit diesem Sud gieße ich meine Orchideen einmal im Monat. Nach dem Gießen mit natürlichem Dünger erfolgt die nächste Bewässerung der Orchideen, sobald das Substrat getrocknet ist, mit normalem Wasser. Die Blätter der Orchideen sollten vorzugsweise mit einem Wattepad abgewischt werden, das mit dem Sud aus Kartoffeln und Bohnen getränkt ist. Das entfernt Staub von den Blättern und versorgt sie mit Nährstoffen. In der kalten Jahreszeit besprühe ich die Orchideen nicht, sondern wische nur die Blätter ab. Wischt unbedingt auch die Unterseite der Orchideenblätter ab, da sich dort Schädlinge verstecken können. Während ich die Blätter der Orchidee sauber halte, saugen sich die Wurzeln mit dem Aufguss voll. Normalerweise lasse ich die Orchidee etwa 30 Minuten im Aufguss oder einfach im Wasser stehen. Es reicht aus, diesen Dünger nur einmal im Monat zu verwenden, damit die Orchideen starke und gesunde Wurzeln entwickeln. Der in den Bohnen enthaltene Phosphor ist für die Bildung des Wurzelsystems verantwortlich und seine Hauptfähigkeit ist es, den Blüteprozess der Pflanzen zu unterstützen.
Dank dieses Düngemittels blühen meine Orchideen ständig und bilden neue Knospen. So pflege ich alle meine Orchideen. Freunde, wenn ihr Fragen zur Verwendung dieses Düngers oder zur Pflege von Orchideen habt, schreibt mir in den Kommentaren und ich werde so schnell wie möglich antworten, sobald ich es sehe. Ich freue mich, meine Erfahrungen mit euch zu teilen und nehme eure Ratschläge mit Dankbarkeit an. Möge Ihre Pflanzenpflege Ihnen viel Freude bereiten und den Umgang mit ihnen zu einem Vergnügen machen. Bleibt dran, ich zeige euch noch ein weiteres sehr einfaches, aber nicht weniger effektives Rezept mit Kartoffelschalen. Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before, but she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, nah-nah, never know, nah-nah. She will never know, nah-nah, never know, nah-nah. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never